Der Verbrecher Der Verbrecher Da ist bestimmt einer Die Großen fängt man Die Kleinen lässt man laufen Klimmer Herr Laufholms Nicht hier Dort So Setzen sich bitte Er ist der wild größte Kriminalist Der Schrecken aller Verbrecher Was ist denn mit den beiden Mädchen du Kannst doch jetzt nicht an die beiden Mädchen denken Hörst mich doch du liebe Eisenbahnräuber Hast du gedacht Die Sachen aus den Geheimfächern Sind nicht mehr da Geheimfächern Doktor Haben sie was von den Geheimfächern gewusst Jaja hab ich gewusst Hab sogar gesehen Oben in den Koffern in der Wölbung Waren hübsch gemacht Es waren doch die beiden aus dem Zug Ich bin wunschlos glücklich Jawohl meine Herren So haben wir's gern Denn von heut an gehört uns die Welt Das stimmt doch fast nicht Wir übernehmen in diesem Fall Jawohl Hände hoch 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 Hände hoch